Erster Todestag. So gedenkt Linkin Park Kesterbenningtons. Ein Jahr ist es her, dass die Welt von Sänger Kesterbennington Abschied nehmen musste. Am 20. Juli 2017 hatte sich der Frontmann der berühmten US-amerikanischen Crossover-Band Linkin Park mit nur 41 Jahren in seiner Heimat Los Angeles das Leben genommen. An seinem ersten Todestag erinnern jetzt nicht nur seine Fans und seine Familie an den beliebten Musiker, auch seine Bandkollegen gedenken ihres Freundes. In einem emotionalen Post drücken sie den Schmerz aus, der auch 365 Tage nach dem Schicksalsschlag nicht nachgelassen hat. Auf Instagram teilen sie ihre Gefühle mit der Öffentlichkeit: "Es ist ein Jahr vergangen, seit du gestorben bist." Was folgte, war ein surrealer Kreis aus Trauer, Herzschmerz, Verweigerung und Erkenntnis. Und trotzdem fühlt es sich immer noch so an, als ob du uns nahe bist, uns mit deiner Erinnerung und deinem Licht umgibst. Auch nach seinem Tod sei der Familienvater eine wichtige Person im Leben aller Kollegen, wie Mieke Shinoda, Jan, Brad Delson, Rob Bourdon und Dave Farrell weiter ausführen. Dein einzigartiger Geist hat auf ewig einen Abdruck in unseren Herzen hinterlassen, in unseren Witzen, unseren Freunden und unserer Zärtlichkeit. Wir werden für immer dankbar sein für die Liebe, das Leben und die kreative Leidenschaft, die du mit uns und der Welt geteilt hast. Diese lieben Worte gehen wahrscheinlich auch Witwe Talinda Andendley unter die Haut. Zum ersten Todestag ihres Mannes, mit dem sie drei gemeinsame Kinder hat, meldet sie sich auf ihrer Twitter-Seite. Sie verzichtet allerdings auf viele Worte und weist neben ihrem Poster IP. Mein Liebster darauf hin, wie wichtig es sei, sich mit dem Thema Depression zu beschäftigen, um anderen Menschen zu helfen.